Manchmal ist die Liebe so unvergänglich wie die Sterne am Himmel. Manchmal müssen wir in die Vergangenheit reisen, um unsere Zukunft zu entdecken. Manchmal müssen wir dem Schicksal trotzen, wenn es uns auseinanderzureißen droht. Manchmal glüht selbst in der dunkelsten Zeit noch ein Funken Hoffnung. Solange am Himmel Sterne stehen, jetzt im Buchhandel. Eine unglaublich bewegende Geschichte, die Sie zu Tränen rühren wird.